Schönen guten Tag, liebe Freunde. Ich bin's wieder. Danke für das Einschalten. Jura aus Irkutsk begrüßt Sie ganz herzlich. Heute ist der 22. August 2024. Ich habe schon mal berichtet, ich konnte durch einen Umweg die Monetisierung auf meinem YouTube-Kanal zurückbekommen, was mich natürlich sehr freut. Das gibt mir viel Motivation, meinen Kanal weiterzuentwickeln. Also bleiben Sie bitte dran. Ich werde die Videos auf diesem YouTube-Kanal weiter veröffentlichen, auch wenn ich ab und zu einige Pausen einlegen werde, ja, je nach der Situation in meinem Leben. Aber ja, das geht noch mit VPN. Funktioniert YouTube in Russland immer noch. Und noch eine sehr gute Nachricht, die ich Ihnen heute mitteilen möchte, besteht darin, dass der russische Präsident Wladimir Putin ein Erlass unterschrieben hat. In meinem Telegram-Kanal habe ich davon schon mal geschrieben. Und dieses Erlass richtet sich in erster Linie an die Bürger aus den westlichen Ländern, die nach Russland auswandern wollen. Die Liste der Länder ist noch nicht vorbereitet. Das Außenministerium Russlands muss seine Vorschläge vorlegen und der russischen Regierung vorstellen. Aber ich bin mir voll sicher, Deutschland muss bestimmt in dieser Liste auftauchen. Ich nehme an diesem Erlass hat auch die Region Nizhny Novgorod mitgearbeitet. Ich weiß nicht, ob Sie es wussten, aber in der Region Nizhny Novgorod wird schon ein Projekt entwickelt und umgesetzt. An diesem Projekt beteiligen sich die Bürger aus dem deutschsprachigen Raum und vermutlich haben sie bei der Besprechung dieses Gesetzes auch mitgesprochen. Den Link auf meinen Telegram-Kanal finden Sie unter diesem Video. Bitte abonnieren, wenn Sie das noch nicht gemacht haben. In meinem Telegram-Kanal veröffentliche ich kurze Videos und die Bilder aus meinem Alltagsleben. Danke im Voraus. Es ist ja schon lange bekannt, viele Bürger im Westen, viele Menschen aus den westlichen Ländern wollen nach Russland auswandern, weil sie mit der Politik ihrer Regierungen unzufrieden sind. Auf YouTube gibt es schon einige Kanäle der Einwanderer, die schon in Russland die Wurzeln geschlagen haben. Das sind Amerikaner, Australier, Kanadier, auch Deutsche, ja, verschiedene Nationen sind schon nach Russland gezogen. Besser gesagt, die Vertreter vieler Nationen leben schon in Russland und sind mit dem Leben soweit zufrieden. So ist mein Eindruck. In Moskau leben sehr viele Ausländer. Das ist eine Multikulti-Stadt, wie Berlin, so ähnlich. Und ich bin der Meinung, in Sibirien gibt es auch genug Platz für die Einwanderer. Aber es muss eine Unterstützung für die Einwanderer vorhanden sein. Ich kenne mich in Sibirien gut aus und ich bin der Meinung, die folgenden Regionen in Sibirien wären zum Leben interessant. Novosibirsk, Irkutsk, wahrscheinlich auch Burятien. Die Region Krasnojarsk ist auch nicht schlecht, aber das ist die Geschmackssache.
Mir gefällt die Region Krasnojarsk nicht so sehr, aber wenn man Kontakte vor Ort hat und wenn man eine Unterstützung vor Ort bekommt, dann kann man auch hinziehen. Warum nicht? Aber ich denke mal, die Region oder besser gesagt die Nationalrepublik Burятien könnte auch ein ähnliches Programm wie bei Nizhny Novgorod ins Leben rufen. Diese Region verzeichnet schon seit Jahren die Abwanderung der Menschen und braucht die Fachkräfte. Und die Nationalrepubliken, die haben mehr Rechte und können eigene Projekte umsetzen. Aber jemand von oben muss auch einspringen. Also die Unterstützung von der Politik muss da sein. Und wenn das neue Gesetz von Putin tatsächlich umgesetzt wird, dann muss es viel einfacher sein, so ein Projekt zu der Einwanderung aus den westlichen Ländern zu verwirklichen. Mal schauen, bin selbst gespannt. Ich weiß nicht, ob Sie es wussten, aber ich habe lange Zeit in Novosibirsk gelebt, insgesamt 15 Jahre. Aber seit einiger Zeit bin ich jetzt in Irkutsk ansässig. Die Region Irkutsk ist meine Heimatregion. Ich habe hier an der Uni für Fremdsprachen studiert, also ich kenne mich hier gut aus. Bin voll zufrieden, ganz zu schweigen, der Baikalsee liegt in der Nähe. Ja, und bei Irkutsk gibt es auch viele Dörfer. Ich weiß, dass die Menschen aus dem deutschsprachigen Raum eher in einem Dorf auf dem Lande leben möchten. Herzlich willkommen. Es gibt eine große Auswahl an Angeboten. Man kann ein Grundstück mit Haus kaufen. Man muss mindestens mit 30.000 Euro rechnen, das sind etwa 3 Millionen Rubel. Dann für dieses Geld bekommt man dann so ein Häuschen mit einem mittelgroßen Grundstück. Ja, es lässt sich leben. Ja, es ist immer ja wichtig, Ersparnisse zu haben. Und die russische Sprache muss auch nicht fehlen. Das wäre vorteilhaft. Aber das neue Gesetz von Putin erlaubt die Einwanderung auch ohne Russischkenntnisse. Und die Sprache kann man ja dann vor Ort viel, viel schneller lernen, als wenn man zu Hause mit einem Lehrbuch sitzt. Mal schauen, wie das Gesetz von Putin umgesetzt wird. Bin selbst gespannt. Ja, wir haben in Irkutsk immer noch ein sehr warmes Wetter. Heute ist schon Ende August, aber draußen ist es trotzdem 25 Grad Celsius, fast wie im Juli. Das ist wahrscheinlich einer der besten Sommer, die ich in Irkutsk je erlebt habe. Ich gehe am Staudamm. Noch ein paar Worte möchte ich über den mongolischen Zug sagen. Die Fahrt dauert 23 Stunden. An der Grenze gibt es Kontrolle, dauert etwa 3 Stunden. Also kein Problem mit der Kontrolle, alles läuft schnell ab. Ja, liebe Freunde, bald kommt der Herbst und es gibt leider schlechte Vorhersagen, schlechte Prognosen. Man muss einen Krieg zwischen Russland und NATO nicht ausschließen. Kein Frieden mit der Ukraine ist noch in Sicht, leider eigentlich. Ja, und bei uns spricht man auch sehr viel über den Atombombenaustausch mit NATO. Sowas, ja, das ist das schlimmste Szenario, das
eintreten kann. Zum Glück liegt die Region Irkutsk weit weg von der westlichen Grenze. Das ist so ein sicherer Ort, um hier zu überleben. Mal schauen. Ich bin der Meinung, jeder wird in seinem Leben dort sein, wo sein Schicksal es ihm vorbereitet hat. Deswegen muss man das Leben jeden Tag genießen. Man weiß nie, was am nächsten Tag passieren kann. Schreiben Sie bitte unter diesem Video in den Kommentaren, ob Sie nach Russland auswandern möchten oder das Russland nur einfach als Tourist besuchen möchten. Falls Sie nach Irkutsk reisen, dann können Sie sich bei mir ruhig melden. Ich bin ein aufgeschlossener Mensch, freue mich immer über neue Kontakte aus dem deutschsprachigen Raum. So ist es. Ja, man spürt schon, dass der Herbst vor der Tür steht. Das sieht man auch an den Blättern. Die Blätter an den Bäumen werden schon allmählich gelb. Und im Herbst können wir dann den Altweibersommer erleben. Das ist auch eine sehr schöne Jahreszeit. Dauert etwa 2 Wochen. Besonders schön sieht dann die Taiga aus. Vielfarbig wird dann der Wald. Also liebe Freunde, danke, dass Sie mit meinem Kanal weiterbleiben. Danke, dass Sie die Zeit gefunden haben, dieses Video bis zum Ende anzuschauen. Sollten Sie weitere Fragen zum Thema Leben in Sibirien haben, dann können Sie Ihre Fragen gerne in den Kommentaren schreiben. Ich beantworte sie ganz gerne. Ich wünsche Ihnen alles Gute, viel Erfolg im Alltag, bei der Arbeit und wir sehen uns in den neuen Videos auf meinem YouTube-Kanal bald wieder. Bis dann. Tschüss.